Anna Charlotte von charlottestampinstudio.com. Ich habe vor 2 Tagen meine erste richtige Bestellung von Stampin' Up aus dem neuen aktuellen Katalog bekommen und wollte heute mit euch zusammen mal diesen Planer auspacken und gucken, was so alles drin ist in der Box. Ich freue mich schon. So. Tada! Okay. Sehr schön. Was mir besonders gut schon auf den ersten Blick gefällt, sind die Ecken, dass die nicht irgendwie gedamaged werden können oder umknicken können. Schön fest. So. Sehr schön. Alleine bei dem hier gefällt mir jetzt schon super, dass das nicht hier in der Mitte ist, so wie bei meinem bisherigen Planer, den ich habe, sondern hier. Weil dadurch werden die Seiten nicht verschoben. Ich hole mal meinen alten Planer. Ich gucke mal, ob ich das einmal zeigen kann, was ich meine. Also das ist nämlich mein Planer, der jetzt quasi zu Ende geht. Und hier ist es so, dass das in der Mitte angebracht ist, dieses Ding. Das heißt, wenn ich jetzt alles so liegen habe und ich mache ihn einfach nur zu, dann sieht man jetzt von unten, dass es nicht alles in der Mitte ist, sondern dass sich das hier so längs zieht. Das heißt, wenn man das gerade haben will, muss man das bei diesem hier immer so machen. Man muss ihn einmal so in der Mitte quasi festhalten und dann die beiden Seiten hochklappen, damit es ordentlich ist. Und das muss man bei diesem hier nicht mehr, weil es immer hier liegt quasi, weil es nichts damit zu tun hat mit dem mit der Schließung. Das finde ich schon mal echt super. Kann nichts umknicken. So. Und jetzt hier sind kleine Haftnotizen, wenn ich das richtig interpretiere zumindest. Ja, genau, kleine Haftnotizen, die hier kleben. Das finde ich richtig cool. Die lege ich mal hier zur Seite. Das ist eine Tasche. Da kann man zum Beispiel Kassenzettel oder sowas reintun. Eine größere Tasche, auch für andere Notizen oder Terminzettel vielleicht oder Einkaufslisten. Hüllen. Passen die hier zum Beispiel rein? Ja, passen ganz genau. So. Ah, okay. Hier trägt man ja dann überall immer das Datum ein. Das heißt, man kann mit dem Kalender immer anfangen, wenn man will. Das passt auch ganz gut, weil meiner, den ich gerade eben gezeigt habe, der ging nämlich genau bis Mai. Das heißt, ich brauche jetzt nämlich 9. Und dann fange ich hier jetzt quasi mit Juni an. Und das sind dann hier die Monatsübersichten anscheinend auf der Rückseite. Genau. Kalender. Ganze Wochen.
und die sind so ein bisschen, ich weiß nicht, kann man das sehen? Die schimmern so, die sind so beschichtet. Das sind dann diese Divider für die Monate, für die verschiedenen. Dass man immer genau weiß, wo man hinspringen kann. Okay, und die sehen aus wie... Ich zeige die einfach einmal. Dann kommen noch Goldfolien-Sticker. Mehrere, 3 Stück. Und kleine Planer-Sticker. Die finde ich auch besonders cool hier mit diesen ganzen kleinen. Auch 3-mal. Und der große Divider, damit man immer weiß, auf welcher Seite man ist. Sehr cool. Bin echt gespannt. Und vielleicht nehme ich euch wieder mit, wenn ich den Planer einrichte. Ansonsten, Happy Stampin'! Ich wünsche euch allen eine schöne restliche Woche. Tschüss!